Yo, was geht ab? Ich bin Jamo. Yo, was geht ab? Ich bin Zitronensohn. Zitronen-Squad in der Haus. Komm, komm. Der Anwalt. Pfff... Erstmal, ich feiere ihn übertrieben. Ein richtiger Ehrenmann. Und ich... Ich kenne ihn, aber ich kenne seine Videos nicht, Digga. Aber... Ich weiß... Er ist Anwalt. Also heißt, Studium als Anwalt ein paar Jahre, easy? Oder sowas? Dann... Der muss... Der muss über... Digga, ich sag nichts. Scheiße, stimmt, Mann. Ja. Egal, ich muss nur. Okay. Drei. Sechs und drei. Was hast du? Drei... Ich meine... Sechs und zwanzig, Bruder. Fabi, bin der Anwalt. Ich küsse dein Herz. Donald Trump. Donald Trump, Digga. Donald Trump... Trompete, Digga. Trompete, Bruder. Er ist ein bisschen älter. Ich bin der King in diesem Spiel. Safe. Drei... Zwei... Eins... Siebzig. Und du? Siebfünfzig. Dreihundzig. Hey, ich bin voll schlecht, Digga. Jinx, Char. Oh, Digga. Nein. Und dein Scheiß. Das ist irgend so ein Junge, der sich schminkt, Bruder. Ja. Glaube ich. Weißt du was? Mit dieser Zahl machst du nie was falsch. Also ich sag dir ehrlich, ich hab keine Ahnung. Ich hab auch gar keine Ahnung, Digga. Mit dieser Zahl machst du nie was falsch. Das ist einfach so ein amerikanischer TikToker, Alter. Drei... Zwei... Eins. Ich hab... Ich hab einunddreißig. Zwanzig. Der, wie gut bist du, Digga? Ich fühl mich grad so gut, Digga. Ich fühl mich grad... Zwanzig ist der. Echt? Der, die, das. Ich sag doch, mit dieser Zahl machst du nie was falsch. Nehm. Kaffee Bruder. Kaffee Bruder. Ohhhh. Ich weiß es sogar. Du weißt... Kaffee Bruder, komm wir machen einen Song aus meinem Kleiderschrank. Habibi Albi. Ich weiß sogar wie alt du bist, Digga. Ich weiß sogar wie alt du bist, Bruder Herz. Wenn wir einen Song machen, würde ich dir sogar tausend Kaffee sollen schenken, Habibi. Herz. Ich weiß es. Ich weiß... Ich weiß... Wie ich das mache. Nein, nein. Das ist falsch. Wollah, ich weiß nicht, Digga. Kann doch sein, dass ich jetzt viel zu tief geh, Digga. Kiko. Ich bin fertig. Drei, zwei, eins. Fünfundzwanzig Jahre alt. Fünfundzwanzig Jahre alt. Komm Bruder, wir machen zusammen. Ich bin richtig kacke in diesem Spiel, Digga. Ein Song aus dem Kleiderschrank. Ich wusste es. 1994. Welcher Tag, welcher Tag. Februar irgendwann. Ich weiß nicht, aber auf jeden Fall. Jetzt, jetzt. Du musst safe mit dem Song machen, Bruder. Du musst safe, oder? Ich wusste sogar, wie alt er ist. Hey, Habibi, komm. Kleiderschrank. Platz eins. Ja, Digga. Bei sowas bin ich gut, Bruder. Wenn er das schon gesagt... Du kennst sie ja sogar, ne? Ein bisschen. Ja. Ich nicht. Aber sie hat mir letztens... Oder sie hat jemandem letztens erzählt, dass sie einen Ohrwurm hatte von Zitronensenf. Echt? Mhm. Mhm. Darum ist sie genau so alt. Wird schwierig jetzt, aber... Wenn ich das jetzt weiß und du... Warte, ich will nicht sehen. Und du... Dann Haram, Digga. Nicht. Obwohl du sie kennst und ich nicht. Aber ich kenn doch meine Zitronensenfamily. Okay. Würdest du sagen, sie ist groupie? Wie? Wie? Wer weiß? Drei, zwei, eins. Achtzig. Achtzig. Nein! Zitronensenfavicky. Alina, melde dich. Wir machen zusammen TikToks. Naja, ich dachte, sie ist noch nicht voll hier richtig geil. Mit der King in diesem Spiel, Bruder. Ich glaube, ich bin der krasseste. Kippsball. Oh mein Gott, wir haben uns getroffen. Post Malone. Oh, Digga, ich kenn ihn gar nicht. Post Malone ist... Also Musik kenn ich aber... Ich hab noch nie gesehen, wie der aussieht. Und so als Safe. Safe ist der genauso als... Ich rate jetzt an, Digga. Drei, zwei, eins. Siebenundzwanzig. 32. 24. Marc D'Amelio. Besser. Marc D'Amelio ist doch... Besser. Besser. Ach du Scheiße. Okay, okay, okay. Das ist eine ganz knackige... Das ist eine ganz knackige Zahl. Ich hab die Zahl. Das ist eine ganz knackige Zahl. Digga, ich muss den auch noch holen. Weil dann hab ich ihn zu Null weggeballert. Bitte. Bitte. Das ist die Zahl. Bitte. Komm, ich mach... Warte, komm. Machst du Beat Drop? Warte. Drei, zwei, eins. Und was hast du? Einen Kindesblick. Einen Kindesblick. Ahhhh! Ehre, Digga! Alles oder nichts, Digga! Ich hab gewonnen, Bruder. Komplettes Spiel. Guck, ich mach das mal extra durch. Ich lass mal anderen zum Vorsprung. Ich lass mal anderen vor springen, Bruder. Ich gönn dir diesen Punkt von Herzen, Habibi. Krasses Spiel, oder? Geil, Digga. War geil, Bruder. Frontpage. Geil. Oh, ich schrugge.